Hallöchen, heute zeigen wir euch eine Maske gegen Pickel. Dazu braucht ihr 2 Teelöffel Zucker, 1 Unterlage, 1 Löffel Messer, 1 Zitrone, 3 Teelöffel Naturjoghurt und 1 Teelöffel Honig. Diesen Schritt könnt ihr überspringen. Wir haben den Zucker fein gerieben, weil er war uns zu grob. Wenn ihr fertig seid, gebt ihr den Zucker in eine Schüssel und nehmt einen Löffel und gebt 3 Teelöffel Naturjoghurt dazu. Danach vermischt ihr es. Dann nehmt ihr den Honig und gebt 1 Teelöffel davon hinein. Dann verrührt ihr das wieder. Dann nehmt ihr eine Zitrone und schneidet es in 2 Hälften. Und presst ein bisschen ein paar Tropfen hinein. Dann verrührt ihr es wieder. So sollte die Masse aussehen. Wenn ihr sie verwendet, dann lasst sie am besten 10 Minuten einwirken. Ich hoffe, es hat euch gefallen.